Psst, hört ihr das? Ja, das sind Wildschweine. Die sind ja so klein. Und ihr Fell ist gar nicht so borstig, wie ich mir das vorgestellt hatte. Das sind Frischlinge. Aber die haben noch gar keine Streifen auf dem Fell. Die sind schon 4, 5 Monate alt. Also keine Babys mehr, sondern Kinder. Aber der Wald ist viel mehr. Er ist eine Welt für sich, in der Bäume, Büsche, Moose, Flechten und Pilze, Würmer, Käfer, Spinnen, Vögel und Säugetiere in einem wunderbaren Gleichgewicht miteinander leben. Und es ist ganz wichtig, dass dieses wunderbare Gleichgewicht erhalten bleibt. Denn ohne Wälder könnten wir auf der Erde gar nicht leben.